Hallo Leute, auch für euch, dieser Duft darf nicht fehlen von einer Master-Parfümeurin. Von einer Master-Parfümeurin, die bei Prada die meisten Düfte alle macht, okay? Ich habe schon so viele von ihr vorgestellt, Daniela Andrea. Und diesmal zeige ich euch, hier habe ich wieder nur eine 10 ml Abfüllung geholt. Leute, ich muss euch eins sagen, ich habe mir davon, glaube ich, schon 4, 5 oder 6 Stück gekauft. Und als nächstes, wenn das hier leer ist, kommt direkt das Flakon zu mir nach Hause, weil ich mag diesen Duft so sehr. Und dann denke ich mir, naja, ich hole ihn mir, komm, das nächste Mal. Und dann überspringe ich es und dann hole ich mir wieder nur so ein 10 ml Refill. Aber diesmal, Leute, das ist Weltklasse. Definitiv werde ich mir als nächstes den Flakon holen. Der ist pudrig, der ist süß, der ist gourmandig, der ist reich an Mandel. Leute, wenn ihr Mandel liebt, ja, dann müsst ihr diesen Duft hier auf jeden Fall kennen schon oder ausprobieren. Ihr werdet den lieben. Ihr könnt ihn dauerhaft tragen im Winter, im Sommer. Ein Nachteil hat er definitiv. Die Haltbarkeit für Winter ist halt ein bisschen 2,5 Stunden bis 3 Stunden hält er durchgehend, ja, danach müsst ihr auf jeden Fall einen kleinen Refill machen. Das ist auf jeden Fall kein Beast Mode Fragrance. Das ist ein eleganter Duft, den könnt ihr ständig tragen. Sogar auf der Arbeit, den würde niemand stören. Auch beim Fortgehen könnt ihr ihn tragen. Allerdings beim Fortgehen nimmt die Bottle immer mit, dass ihr dort euch ein bisschen klein erfrischen könnt, definitiv. Ja, das ist definitiv einer meiner Favoriten von allen Infusionskollektionen. Es gibt die Infusion d'Iris Cedre, Infusion d'Iris und das ist die Infusion d'Amandes. Für mich persönlich mein Liebling. Liebe ihn sehr. Sagt ihr mir Bescheid, was ihr davon haltet. Ja, als nächstes kommt er als Flakon. Dann werdet ihr ihn vielleicht in so einer Kollektion-Video von mir sehen. Aber momentan habe ich ihn nur so. Wir sehen uns beim nächsten Video, Leute. Gebt mir Bescheid, was ihr davon haltet. Ich sage schon mal, ciao Belli.